Not gonna lie, ich habe noch nie so gut ausgesehen. Was ist das für ein Lastwagen? Junge, park eigentlich richtig ein. Oh, oh mein Gott, warum bin ich mit dir im Lastwagen drin? Oh, ich wollte gerade sagen. Warum bewegst du deine Hand so gut? Das ist so dumm, guck dir das an. Warum kann man das aufheben? Ich will die Scheiße aufheben. Was? Was? How did you got here? Greco, warst du das? Ich weiß nicht, ich bin nur da nicht gelaufen, wie ich schwöre. Sei es nicht, ich habe jetzt, weil ich mir drauf gedrückt habe. Haben wir vielleicht irgendwas Kellermäßiges oder so hier? Das Gefühl, ich laufe nur... Wie, ich sie da drauf gedrückt habe. Fuck. Look at my ass. Nein! Mein Licht geht nicht, mein Licht geht nicht. Ich will wieder zurück, ich will wieder zurück. Nee, wir sind vor uns geht... So, jetzt ist er unterwegs. Hier kommt das Zeug rein. Und dann müssen wir von unten wahrscheinlich die Schweine reinwerfen. Und die Schweine locken wir mit Scheiße an. Eww, was ist mit dir? Oh, lol. Was ist denn da für ein Ding da in der Hand? Eine Schweinemaske mit Draht. Tschüss. Bye. Ich weiß nicht, wo ich scheiße bin. Hallo! Oh, mein Gott. Oh, dieses Geräusch. Oh, warte, hier. Schwein. Look. Er kommt näher. Oh, ganz langsam. Ich habe den Schwein auf, warte. Da war sogar noch ein zweites. Mein Schwein. Mein Schwein. Mein Schwein. Mein Schwein. Und dann hier an den Haken. Oh, mein Gott, ja. Jetzt... Dreht den Hebel. Dreht den Hebel. Serie, dreht den Hebel. Let's go. Oh, mein Gott, das ist vorbei. Oh, shit. Nein. Nein. Leute. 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 Wer hat mich eingesperrt? Wer hat mich ausgesperrt? Wer hat mich eingesperrt? Oh, mein Gott. Oh, mein Gott. Oh, mein Gott. Do I have regrets? Absolutely. Der ist ein Dödel. Wer ist hier ein Dödel? Hebel. Ich hasse dich. Leute, ich habe Knochen. Ja. Ich auch. Und ich habe ein Wildschwein gefunden. Und ich habe Depressionen. Gehen wir, gehen wir, gehen wir, gehen wir. Ich habe das Schwein, ich habe das Schwein. Alles gut. Ich habe das Schwein. Der, der kriegt mich nach vorne. Es bricht einfach alles zusammen. Ich liebe es. Der kommt durch den Schafen. Der kommt durch den Schafen. Der kommt durch den Schafen. Blendet ihn und lauft dann weg. Ich habe es nicht vergessen. Der kommt durch den Schafen. Ich habe es nicht erschreckend. Ich habe es nicht gesehen. Ich habe es nicht gesehen. Yes! Welp, I guess I kinda deserve that. Welp, I... Ich hab Medikid. So, ich hatte gerade ein paar Probleme, wenn du da warst. Junge, ich scheiß mir gleich nur die Hose, ne? Oh, ich kann nicht mehr. Ja, ich brauch ne neue Hose. Ich brauch ne neue Hose! Hey, Anna! Kannst du bitte die Tür aufmachen? How did you die again die Tür aufmachen? Nein. Ich will never do such a thing. Oh, well, shit. Ich möchte nicht mehr! Oh, mein Gott! Oh! Wer auch immer hier ist, oh, we all died. Fuck. Natürlich sterbe ich. Der gutaussehende Mann stirbt zuerst. Was? Hat der was persönlich gegen mich? Warum packt der mich da als erstes rein, Wichser? Er packt mich da als erstes rein. Der hat bei mir mich auch reingekauft. Der hat bei jedem von uns. Ja. Oh, nee. Deine kleine ekelhafte Ratte folgt dir halt echt. Oh, mein Gott! Ich liebe dich! Oh, nee! Aua! Mein Finger zu weh! Warum verletzt du dich auch? Ich glaube, jetzt hast du abgerutscht. Du kannst doch kein Schwein aufhängen, wenn ich bereits ein Schwein in der Hand habe. Ich glaube, schon, da hast du nochmal Schwein gehabt. Manchmal habe ich das dringend, muss ich gerne sein. Oh mein Gott! Speedrun oder was? Was ist los mit dem Wildschwein? Verschwinde! Also, wir brauchen noch einen Knochen. Oh mein Gott! Der ist hier! Hey! Just what I fucking needed! Und Schwein! Oh! Kommst wie gerufen! Er ist ein Tool-Fach, der kommt her! What the fuck! Hey! Ich habe leider kein Medikids. Bye! Tschüss! Blendi, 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 Blendi! Ich häng' ne Scheine um auf, bye! Ich häng' ne Scheine um auf, bye! Tschuld ruhig, Abfall mich für dich! Tschüss! Dein Abfall war nicht umsonst! Bye! Da ist ein Medikid! I fucking hate this door! Ja du, freut mich! Okay, wir müssen in Serien folgen! Sie haben weiße aus der Schweine! Ich habe die Knochen! Wir müssen jetzt marschen! Geradeaus! Geradeaus! Okay! Knochen ist hingelegt! Knochen ist hingelegt! Ja, ja, ja! Ich mach's weg! Ich mach's weg! Ich mach's weg! Okay! Okay! Reko, du bist jetzt mein Schutzschild! Renn! Ja! Lauf, lauf, lauf! Ich bin der Schutzschild! Ich renne davor! Renn, renne, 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 renne! Luftschau! Luftschau! Ich werd' dich abbreiten! Alles gut! Scheiß'n Dreck! Oh mein Gott! Oh mein Gott. Jetzt füll auf. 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 Er kommt zurück. Er springt. Warte. Er ist geblendet. Er hat sich nicht gesehen. Er hat Glück geschafft. Er kommt weg. Als ob du so ein Glück hast. Als ob du so ein Glück hast. Es ist da. I did it. I did it. I did it. Du bist so ein King, Alter. Oh mein Gott. Mein Leben. Fress das du Kack Schwein. Oh mein Gott. I fucking did it. Alter. Oh mein Gott. Wie gut. Wie hast du das noch geschafft? Er hat. Er hat Lette Choro manchmal nicht gesehen. Oh mein Gott. Echt? Er ist manchmal nicht vorbeigerannt. Wie gemein. Ich hab doch immer gesehen. Oh no. Oh. Er wird auch stehen. Schön. Ja. I will grow strong, Horny's blood. Then come for yours next. We did it. Pass mit doch laden. Schöne, die sind. Das sind geradelehre appendisch. Ja, das ist am ich...